Nein, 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 nein. Oh, fuck. Als Erfragen auf ihn und Anke da stand, haben wir uns natürlich alle gefreut, wie Idioten. Anke wird niemals irgendwo auftreten und keiner lacht. Also das ist völlig klar, dass man dann lachen muss. Das ist das Fieseste, was passieren kann. Sonnenuntergang. Oh, Gott. Nur mein Trink und ich, ich geh am Strand entlang und da seh ich dich ganz allein am Meer. Wow. Ich hab keine Hose an, da steht da diese Frau, ich sprech sie einfach an ihm. Schuh, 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 scha, scha, hallo Universum, ja, was haben wir denn da? Schuh, scha, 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 schuh, schuh, schuh. Wie heißt du denn, mein Schätzchen? Ach, ich nenn dich einfach du. Unser erstes Ding, Restaurant der Moor. Boah, alter Schwäle. Rechnung ist bestellt, doch wer zahlt das alles nur? Oh nein, ich bin ja blank, aber das wäre doch gelacht. Der Kellner drückt ein Auge zu, mit dir spüle ich die ganze Nacht. Gott, waren wir verliebt damals. Ja, aber ich musste die ganze Nacht mit dir spülen, du hattest ja kein Geld dabei. Das stimmt doch nicht, ich hatte kein Geld dabei. Du hattest kein Geld, du hast nie Geld dabei. Das stimmt nicht, was du sagst, Renate. Du besitzt nicht mal eine Geldbörse. Du hast doch nichts mitbekommen, du hast doch auch zu vollen Eltern. Das ist doch gar nicht gemerkt, auf welche Stelle das hier ganz gut ist. Schuh, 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 scha, scha, seit 56 Jahren ein verliebtes Paar. Scha, scha, schuh, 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 du gehst mir auf die Nerven seit dem ersten Runde. Buh, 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 wap, wap, ich weiß, dass das das Fehler meines Lebens war. Scha, scha, schuh, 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 alles, was ich brauche, ist was anderes als du. Oh, wow, okay. Oh, wow. Oh, wow. Ah, danke und Bastian, hey, das war so lustig, so killer. Danke. Tschüss. Tschüss. Tschüss.